Heute mal ein kurzer Fakt zu der Handanalyse, und zwar zu den Fingerabdrücken. Und die Fingerabdrücke, die wir haben, die sind seit der 16. Schwangerschaftswoche ausgeprägt. Das heißt, wenn wir in der 16. Schwangerschaftswoche könnten hineinschauen und könnten die Fingerprints berechnen, dann wüssten wir schon, was für eine Lebensschule, was für eine Berufung und was für eine Lektion das persönlich hat. Und wenn man sich einmal überlegt, wie phänomenal das ist, in der 16. Schwangerschaftswoche, das ist so genial. Und der Fingerprint ist ja einzigartig, nicht umsonst legen heute immer mehr auf die biometrischen Pässe. Und der bleibt das Leben lang einzigartig. Wie zum Beispiel auch die Berechnung. Höchstens, man verliert den Finger und ein Fingerabdruck fehlt. Dann verändert sich's.